allerseits und willkommen zur Bausatzvorstellung der 10,5 cm leichten Feldhaubitze 18-40 von Dragon im Maßstab 1:35. Der Bausatz ist irgendwann diesen Sommer rausgekommen. Ja, habe ich mir gleich mal gegönnt, weil ich baue relativ selten so Artilleriegeschütze und ich finde die eigentlich ziemlich schön. Der Bausatz hier kommt auch mit einer Bedienungsmannschaft und wird hier auch als Smart Kit ausgewiesen. Das bedeutet relativ simpler Aufbau, ohne viele Fotoads-Teile, dafür aber sehr schöne Details. Das kommt uns doch sehr entgegen. Dann schauen wir rein in die Schachtel. Groß ist die Box natürlich nicht, dafür aber dann prall gefüllt mit ein paar Gießästen, die mehr oder weniger alle einzeln eingepackt sind, also vorbildlich, da dürfte nichts kaputt gehen. Dann werfen wir mal einen Blick auf die Bauanleitung. Da haben wir hier mal noch eine Übersicht mit allen enthaltenen Gießästen. Ihr seht die blau unterlegten Bereiche, das sind Bauteile, die wir nicht benötigen. Bezieht sich hauptsächlich hier bei den Teilen für die Bedienungsmannschaft und hier auch noch ein paar Kleinigkeiten. Also im Großen und Ganzen brauchen wir das meiste. Dann haben wir hier noch Sicherheitshinweise, Zeichenerklärung, eine Farbtabelle, wie das bei Dragon immer so üblich ist. Bezieht sich auf die ganzen Model Master Farben und Mr. Color. Dann geht der Zusammenbau los. Hier der Verschluss. Das Geschützrohr ist einteilig. Hier dann der Rücklaufmechanismus. Schutzschild, Lafettenteile. Ja, also ist sehr schön dargestellt. Doch recht übersichtlich, große Zeichnungen. Und es ist auch schon erkennbar, dass der Bausatz nicht übermäßig kompliziert ist. Es sind nicht so viele Bauteile, wie man das vielleicht bei Dragon erwarten würde, aber das soll uns eigentlich ganz recht sein. Wenn man mal was Schnelles für zwischendurch braucht, der Bausatz ist auf jeden Fall qualifiziert dafür. Hier dann noch, wie die Besatzung zusammengebaut wird. Es ist eine schöne Pose hier beim Nachladen. Und die Jungs sehen auch ein bisschen hektisch aus. Allerdings nicht übermäßig. Man könnte da so ein schönes Diorama schon gleich bauen. Hier dann die Bemalungs- und Markierungsvarianten. Das ist jetzt hier ein sandgelbes Geschütz ohne Markierungen. Und ja, es wird eigentlich nicht viel ausgewiesen, außer der sandgelben Grundfarbe. Dann hier halt die Bereifung und hier hinten der Verschlussblock. Oder die Optik. Die Optik zeigt es, glaube ich. Ja, ist ein bisschen mager. Die Geschütze sind, ja, brauchen schon ein bisschen mehr Farbe als das. Wird da zwischendrin noch was hingewiesen? Nee, sind keine weiteren Farbangaben enthalten. Also da würde ich empfehlen, dass man sich ein paar Referenzbilder anschaut. Oder hier auch schon mal das Packungsbild. Da kann man ja schon einiges sehen, dass hier zum Beispiel diese Schienen ein bisschen blank gescheuert sein sollten. Und ja, kleinere Werkzeuge sind auch farblich unterschiedlich. Also da hat Dragon ein bisschen gespart hier. Dann schauen wir uns mal die Bauteile an. Hier der erste Gießast. Ja, mit den Geschützteilen. Hier auch Projektile dabei. Wirklich hervorragender Guss. Wenig Befestigungspunkte oder so. Also man muss nicht viel versäubern. Das Schutzschild hier ist sehr dünn. Das dürfte schon annähernd die passende Materialstärke haben. Ja, auch
auch schöne Nietendetails. Keine Fischhaut in Sicht, ja. Ausgezeichneter Guss. Interessant ist hier oben, ja, sieht man, wo der Gießast eigentlich raus ist. Das ist, glaube ich, ja, von dem Geschützwagen Panzer 3-4 entnommen. Also das ist eigentlich schon, ja, existiert eigentlich schon. Also der ganze Bausatz ist ja nur eine Kombination aus verschiedenen Gießästen, schon existierender Bausätze. Nichts anderes war das Original ja auch. Das ist einfach diese Feldhaubitze 18 auf einem Pak 40 Gestell sozusagen. Nichts anderes ist das hier auch. Das ist dann der Gießast für die Lafette unten. Wie schon erwähnt, von der Pak 40. Hier steht es auch nochmal. Also es fällt wirklich auf, wie wenig Bauteile die Kanone eigentlich benötigt. Ist also durchaus anfängertauglich. Ist auch nicht übermäßig kompliziert. Ja, toller Guss. Das dürfte doch eine wahre Freude sein, das zusammenzubauen. Ich kann wirklich keine Makel erkennen. Hier haben wir dann noch ein paar kleinere Gießäste. Hier zum Beispiel noch diverses Schanzwerkzeug, was da noch ans Geschütz gehört. Und ein paar so Steckstifte und so weiter. Dann haben wir hier die zwei großen Scheibenräder. Also ich muss sagen, die formenbautechnische Herausforderung, so ein Teil zu gießen, ist wirklich enorm in so einer Qualität. Also mein Respekt. Das sieht wirklich sehr schön aus. Hat auch hier diese Rillen drin im Gummibelag, sehr vorbildgerecht. Und ich kann auch keinen Grad erkennen oder so, also da muss man überhaupt nichts irgendwie abschleifen oder so. Sehr, sehr schön. Und dann hier noch Glassichtteile für die Optiken. Die sind ein bisschen aus einem zäheren Plastik gefertigt, das mag ich immer nicht so. Tut man sich beim Versäubern ein bisschen schwer, aber dennoch schön detailliert. Das ist eine wahre Freude. Das hier dann sind die Besatzungsfiguren. Sind jetzt hier keine Arme dran. Das ist alles an dem separaten Gießast. Hat damit zu tun, dass Dragon offenbar diese Grundfiguren immer für die ganzen Geschützbesatzungen verwendet und dann eben nur mit Hilfe der Arme da eben Unterschiede erzielt. Ist eigentlich gar nicht dumm. Passt eigentlich. Hier ist dann ziemlich viel auch schon an Ausrüstungsgegenständen dran und der Faltenwurf und die Uniformdetails sind wirklich sehr, sehr hübsch. Und auch sehr wenig Grad. Das kennt man vor allem von den alten Dragon-Figuren. Da ist oft noch ziemlich viel zu versäubern. Aber hier, ja, ganz wenig Grad nur. Das ist natürlich sehr schön. Auch die Gesichter sind auch recht unterschiedlich. Ja, doch sehr abwechslungsreiche Figuren. Und schauen wir uns nochmal die Arme an. Ja, hier so mit hochgekrempelten Ärmeln. Also eher was Sommerliches. Bei den Figuren spart Dragon wirklich gar nicht. Da liegt jetzt noch so ein großer Gießasch bei mit den ganzen Ausrüstungsgegenständen. Wir haben aber vorhin schon gesehen, dass da eigentlich schon sehr viel vorhanden wäre. Das gibt es noch oben drauf, da freut sich dann die Restekiste. Ja, so Helme und so weiter kann man immer brauchen. Und da kann man auch Figuren aufwerten von anderen Herstellern, wenn das vielleicht nicht so detailliert ist. Aber hier ist alles dabei, auch noch Infanteriewaffen, einzelne Magazine, Ladestreifen und so weiter und so fort. Ja, ausgezeichnete Dreingabe. Fotonetzteile liegen auch bei, allerdings nicht für das Geschütz, sondern für die Figuren. Das sind hier lediglich die Trageschlaufen,
an den Gewehren kann man da mit darstellen. Ich finde nur, es ist ein bisschen störrisches Material. Ich bevorzuge da lieber Papier oder Bleifoliestreifen. Alles in allem ein sehr schöner Bausatz, der schon alles beinhaltet, was man für eine kleine Diorama-Szene brauchen könnte. Sehr löblich eben schon die Besatzung und eben auch die Fülle an Ausrüstungsgegenständen, die da eben noch mit verwendet werden können. Das Geschütz an sich zeigt sich sehr detailliert, aber auch im Aufbau sehr einfach, was manchen durchaus überraschen mag, wenn man hier das Dragon Label hier sieht. Aber so ist es. Finde ich schön. Ich habe es allmählich satt, mich mit überkomplizierten Bausätzen herumzuschlagen. Deswegen so eine leichte Simplifizierung der Dinge, finde ich jetzt nicht irgendwie tragisch. Ganz im Gegenteil. Vor allem hier ist ja auch der Detaillierungsgrad nach wie vor hervorragend. Zumindest kann ich jetzt keine Mängel hier erkennen. Deswegen absolut anfängertauglich. Der Preis ist auch recht angenehm. Ich habe den Bausatz, ausgezeichnet ist er für 28 €. Ich habe natürlich ein bisschen billiger bekommen auf einer Messe. Also 28 € ist, glaube ich, ganz okay für das Gebotene und für die Qualität. Kann man sich nicht beklagen. Ich hoffe, euch hat es gefallen, da mal einen Blick reinzuwerfen, und wir sehen uns wieder im nächsten Video. Euer Hamilcar Vargas.